Und seid herzlich willkommen zu einem weiteren Skin Spotlight bzw. Skin Vergleich von dem neuen Fit Skin. Es ist Cotton Tail Fitz und hier rechts sehen wir den klassischen Fitz. Zu Deutsch das Waldkaninchen Fisch. Ja, so sieht er aus. Er hat einen Dreizack, wie wir es kennen, aber mit Mohrrüben irgendwie vorne dran. Und ansonsten ein Plüschkostüm. So ein bisschen erinnert das natürlich an den Cottontail Timo Skin, den es schon ganz, ganz, ganz lange gibt. Und ja, wir stellen uns mal ganz kurz vor und schauen, was dieser Skin alles so machen kann. Auf Steuerung 1 sagt er irgendwas nach vorne, holt einen Fisch aus dem Wasser und frisst diesen finally auf. Auf Steuerung 2 legt er sich hin und sagt, not interesting oder boring. Das heißt, wenn wir uns das mal so anschauen zwischen dem neuen und dem klassischen, da verändert sich nicht wirklich viel. Dieser Skin wird 975 kosten. Warum wird er nicht 725 oder so kosten? Ich bin gerade nicht sicher, was die Zahl angeht. Aber warum wird er 975 kosten? Weil es doch einige, beziehungsweise eine Sache gibt, die sich auf jeden Fall verändert. Und das ist der Hai. Und da sind wir gespannt. Wir sehen nämlich in den Auto-Tags, auch wenn es leuchtet und wenn er seine Tags macht, wenn er seinen Q macht, ist alles erstmal gleich. Auch wenn er seinen Trickster macht, klar, er springt ja nur auf seinen Dreizack und wieder zurück. Auch das ist gleich. Aber jetzt kommt endlich die Ulti von dem Fisch. Erstmal kommt eine kleine Mori und dann kommt ein fettes Terrorkaninchen raus. Das würde ich mal sagen, sieht ziemlich geil aus. So ein bisschen wie Alice im Wunderland. Yeah, gedodged. So sieht das aus. Jetzt gucken wir uns nochmal die Recoil-Animation an. Auch die ist noch neu. Er holt eine Riesenmoribe aus der Erde. Der kleine Lacker. Ja, das war's auch im Grunde schon. Cotton Tail Fitz heißt das Skin. Wie gesagt, 975 wird der kosten. Danke für die Hilfe an The Relockdown. Und ja. Ganz interessanter Skin, warum nicht? Wir sehen uns beim nächsten Mal, ihr Lieben, euer Mr. Mike P. Macht's gut.